Grüß euch miteinander. Heute bin ich wieder mal unterwegs in Schladming, aber heute nicht in den Schladminger Tauern da drüben, sondern auf der anderen Seite. Das ist der Auslauf vom Dachsteingebiet und das ist die Ostseite. Bin jetzt da Stickel unter der Silberkar-Hütte. Bin jetzt da unten durch die Klamm aufgestiegen bis daher. Und jetzt geht es den Seppertinenartigen Weg rauf bis zum Sottel oben. Und dann geht es weiter zum Höllentalsee bzw. zum Silberkarsee. So ist er eher bekannt. Ja, herrliches Wetter ist vorausgesagt. Der Himmel ist schon strahlend blau und bin schon gespannt, wie es da oben ausschauen wird. Also, gehen wir's an. Schönen Aussichtsplatz langkommen, schaut euch das Panorama an. Also das ist wirklich atemberaubend. Der Ausblick über die gesamten Schladminger Owinstal auf die Planei Hochwurzen. Wirklich traumhaft, echt wunderschön. Da ist nämlich so ein lässiges Bankerl noch dazu und da kann man schon wunderschöne Sonnenaufgänge genießen. Wenn man dann natürlich ein Frühaufsteher ist und sich das antun will. Aber das zahlt sich auf jeden Fall aus. Ja, leider habe ich heute nicht wirklich einen richtigen Sonnenaufgang erwischt, weil keine Stirnlampe mitgehabt und doch ein bisschen spät angewiesen. Da muss man wesentlich früher aufstehen und früher losgehen. Aber es ist trotzdem ein herrlicher Tag und ich habe es super erwischt von der Uhrzeit her. Und da geht es jetzt noch weiter über den Hügel drüber. Und dann geht es ein Stickel bergab und dann bin ich hoffentlich bald in einer halben Stunde circa beim Silberkarsee und bin schon wirklich gespannt, wie der ausschaut. An der Stelle, wo man das erste Mal den wunderschönen See sieht. Und schaut euch das an. Da kommt man runter und das ist der Blick zum Silberkarsee. Hammergeil, oder? Irrsinnig cool. Vor allem mit dem Felsenpanorama und dann da unten der See ist wirklich mega geil. Ja, und da geht es jetzt die letzten paar Höhenmeter runter und dann werde ich ein paar gute Fotos machen. Clearly now.
I smell too much. I dream too much. I tell myself that I can't stop. We could see clearly now.